Hallo miteinander, da ist Exodus 19. Ich begrüße euch zu einem neuen Part von euch, vom Let's Play von den Abonnenten. Es tut mir leid, es ist ein bisschen laggy. Ich weiß nicht, wieso. Ich habe alles probiert, aber es geht nicht anders. Ja, ich habe den Save wieder bekommen. Ich kann nicht mal das Teil aufmachen, so fest laggt. Geht das echt so? Ja, es muss, es muss. Ich habe nachher keine Zeit mehr und es ist schon Sonntagmorgen. Ich muss es jetzt aufnehmen. Das ist wie totgeschlagen. Wie ihr seht, hat es ein paar Hühner mehr gegeben. Ich habe schon Lust, zum mal dort reingehen. Aber schaffen wir das echt? Ah, wahrscheinlich laggt es darum so. Hä? Ah! Ach du Scheiße. Ja, da sind einiges an Hühner. Ich gehe jetzt nicht dort rein. Ich würde gerne, aber es laggt mir too much. Ach du Scheiße, was macht ihr alle da? Ach du Scheiße. Ah. Ich lasse mal offen, dass die können in die freie Wildbahn raus haben. Oh. Hugo Tonis, geh weg. Oh. Ach, die Hühner. Und die Lags, schaut mal, wie sie alles zum Stehen bleiben bringen. Ey, nein. Gump. Nein. Oh mein Gott. Ey. Ah, Hühner! Ich gehe jetzt an die Grossstege nur. Aber da wäre eben schon geiler. Ja, jetzt haben wir's. Nein. Jetzt ist es wegen der Lags. So. Und da seht ihr auch schon das Gebäude. Die, die die Schweizer Let's Play-Szene ein bisschen verfolgen, können unschwer erkennen, dass das die Swiss Let's Players sind. Und ich habe mich ganz ehrlich ein bisschen aufgeregt. Weil ich habe genau den gleichen Schalter als Prototyp auf meinem Server, den ich wollte stolz präsentieren, und da haben sie einfach schon meine Probleme ausgemerzt und alles. Die Probleme, die ich hatte, und zwar mit dem Doppel, also zwei nebeneinander, das habe ich nicht hergebracht, weil bei mir hat es nie Probleme mit dem Wasser gegeben. Ich habe es nur einfach geschafft, aber genau das habe ich auch mit dem Wassergraben und allem. Und ich schwöre dir, bei allem, was dir und mir heilig ist, oder euch und mir heilig ist, das habe ich genau auch aus eigener Idee heraus gemacht und darum scheisst es mich ein bisschen an, weil das jetzt alle das Gefühl könnten haben, ich hätte es nachgemacht. Ich beschwöre euch, es ist nicht so. Ich habe genau die gleiche Idee gehabt. Egal. Aber es ist schön, es ist ein bisschen leer im Moment. He? Es gibt keinen zweiten Stock. Ja, sicher. Ich habe es schon entdeckt. Oh. Ja, verzeiht mir bitte die Lags, aber ich muss es jetzt machen, weil es geht nicht anders, sonst habe ich keine Zeit mehr. Da ist im Festtafel. Ich finde es super schön. Ich hätte ein bisschen Musik noch einspeisen, so ein bisschen epische Oblivion-Musik oder so. Jetzt gerade verhangen, sorry. Ah, aber ich mache es rasch. Ich kann es eigentlich, ich sollte gerade ganz, ganz schnell sein. Da, ja, ja, nein, dort, ja, ah, und da. Cannon Country, keine Ahnung. Ah, jetzt ist sehr viel zu laut. So. Viel besser. Oh. Oh. Was haben wir da? Oh, ein Kronleuchter oder so aus Nether Fences. Wow. Und noch mehr Tisch und Stühle. Die Fenster sind noch cool. So Kreuze. Aha, da ist die Treppe andersrum. Anderer Turm, hä? Und wir sind oben auf dem Wachturm. Hua! Ja, das ist schon easy geil, hä? Da, das ist die Stufe 1000. Der Channel heisst, glaub, La Stufe 1000 oder 1A Stufe 1000, ich hab's nicht genau angeschaut. Und er ist der MP Dragon. Irgendwas mit Zahlen auch noch, aber ich hab's im Fall auch nicht gerade im Kopf, sorry. Ah, Dragon, also das O ist ein 0. Ja, und ich bedanke mich, dass ihr mein Let's Play der Abonnenten weitergeführt habt. Geile neue Burg, so haben wir es vorgestellt, so riesige Gebäude eben. Und dann der nächste, der safe will, kann jetzt dort zum Beispiel auch gerade nebendran wieder ein riesiges Gebäude, das zum Schluss wie auf einem Server aussieht. Aber das halt mit Täuscheln ist so. Ja, ich find's geil. Dort mein Bunker, man sieht gar nicht, was dort unten alles ist. Und nebendran ein grosses Haus, eine Platte haben wir schon. Es geht ab. Also, ich hoffe, dass bald einer das Safe verlangt. Ein bisschen weitermachen. Man sieht sich das nächste Mal, wahrscheinlich in meinem Let's Play. He? Bis dann. Peace! Die Musik ist grad so schön.